mein camp ich fordere hoch dann nachher weil das feuer stellen ich weiß nicht ob ich schon jemals so ein verdammt scheiß geiles hatte ich noch nie ich hatte noch nie so ein geiles camp verdammte was ist das hier da kann ich paddeln oh mein gott ist das geil ich meine so ein geiles camp hatte ich wirklich noch nicht also nicht mit der aussicht ist das ist echt der absolute kann ich baden gehen laufen weil die kühe frei rum ist es noch mega lässig und das wasser ist probieren könnte ich da oben ach so ja da ist die straße hat von oben die aussicht habe ich den punkt hier gesehen habe mir gedacht das ist mein camp für heute nacht